Na, da gibt's einfach so ein paar unaufgelöste Spannungsfelder und das ist Mhm. definitiv eins davon. Ja, der Fabrikleiter, der möchte eben alle Maschinen am besten in einer Cloud zusammengefahren haben und das überwachen und der möchte jetzt nicht für jede Maschine eine eigene App haben, sondern aber das ist eben gerade das, was die Maschinenanbieter, Maschinenbauer natürlich anbieten. Und Ja. diese Diskrepanz, weil ich meine, momentan ist es schwierig, alle Maschinen wirklich in eine Cloud-Plattform zu bekommen.